It's black, it's white, it's black, it's white. Wer kennt den nicht? Den Song von Michael Jackson. Und heute bei uns das Juke Black and White Double Feature. Beide sind hier zur Steuergeräteoptimierung. Wir zeigen euch die 100, nee, gar nicht wahr, nicht die 100-200, dauert zu lange bei den Fahrzeugen, die 50 bis 150 km/h Messung. Vor- und nach Abstimmung. Der schwarze ist schon ein bisschen modifiziert, der weiße ist noch im Serienzustand. Beides Nismo RS Modelle, Schalter, Frontantrieb und wie sie genau aussehen, das seht ihr jetzt. Ja, starten wir mit dem Nissan Juke Nismo RS, den weißen, die helle Seite, nee, wie heißt das bei Star Wars? Ist das nicht die helle Seite der Macht? Nein, wie war denn das? Jetzt ist erstmal der weiße dran, kompletter Serienzustand und immer fleißig mit 102 Oktan getankt, habe ich gehört. Aktuell 1927 Kilometer auf der Uhr, Tank ist halb voll, 17 Grad Außentemperatur. Also ideale Bedingungen und wir schauen jetzt gleich erstmal 50 bis 150 im kompletten Serienzustand. Besonderheit bei dem Modell, das ist ein 2018er und das Steuergerät wurde noch nicht supportet. Das heißt, wir müssen wieder mit einer Beta arbeiten, wieder ein bisschen Entwicklungsarbeit für Ecotec leisten und wir hoffen, dass wir nicht stehen bleiben. Nicht, dass das schon mal passiert wäre. Also gucken wir mal, was erstmal serienmäßig rauskommt. So, 80. Der sieht so ein bisschen aus wie von vorne. Ja. Bei 4 kriegt er den Kick. Habe ich vermutet, ja. Ja, 12,65 ungefähr, 12,7 im Mittel sind wir jetzt gefahren. 50 auf 150 km/h. Wir machen keine 100 bis 200 km/h, weil das bei den Autos, wie gesagt, zu lange dauert. In der Regel, was im Serienzustand, ich glaube 30 Sekunden oder sowas, war das letzte Stück. 180 bis 200, das ist echt zäh. Das zieht sich wirklich und deswegen machen wir halt 50 bis 150. Vergleichmessung vorher, nachher, das ist eigentlich schon sehr aussagekräftig. Wie gesagt, 12,86 sind wir gerade gefahren, leicht bergauf, gerade auf gerader Strecke waren es, glaube ich, 12,6 in dem Bereich. Und was mir jetzt persönlich aufgefallen ist, dass der Ladedruck extrem spät jetzt bei dem Modell hier einsetzt. Das war jetzt bei knapp 4000 Umdrehungen, merkt man, wie es einen Kick gibt, wie es nach vorne geht. Das ist ein bisschen ungewöhnlich. Ich weiß nicht, ob die an der Turboladergeometrie vielleicht noch was geändert haben. Schauen wir mal. Wir werden jetzt erstmal unsere Software drauf spielen und schauen, ob sich das gegebenenfalls ein bisschen verbessern lässt. Das sehen wir gleich. Bei dem anderen ging das leichter. Au, rauskriegen. Oh. So, Beta gestartet. Das ist ein HX13A Steuergerät. Wie gesagt, das erste, was seinerseits Sprung in der Platte. So, mal gucken, ob man kennt jetzt zumindest. Das wäre schon sehr von Vorteil. Das erste HX13A, was mit Ecotec geflasht werden soll. Check the connection to the vehicle. Ja, das geht schon gut los hier. Bitte was? So, jetzt kommt der große Moment. Also entweder stehen wir jetzt hier ein paar Stunden. Schönen Gruß an den anderen Thomas. 370Z. Da hatten wir auch schon mal eine Beta und ein paar Stunden auf dem Parkplatz verbracht. Aber es war ein anderer Parkplatz. Ich bin ja nicht abergläubisch und bin deswegen auf einen anderen gefahren. Ja,
probieren wir es einfach mal, ne? Würde ich sagen. Weil es gibt hier so ein paar Ungereimtheiten, die ich gerade festgestellt habe, aber die muss ich Ecotec gleich noch melden. Aber ich drücke jetzt einfach mal ab. Na los. No risk no fun. Also er löscht auf jeden Fall schon mal. So, und er programmiert. Und das ist auch schon mal kein schlechtes Zeichen, wenn Software drauf geht. Es dauert jetzt ein paar Minuten. 2% haben wir schon, 3%. Die Steuergeräte sind zum Glück nicht ganz so groß und nicht ganz so umfangreich beim Juke. Aber das Wichtigste kommt noch. Oh oh. Nein. Tino, was ist das für ein rotes X da? Ja, kein gutes. No Flow Control Frame received. Ah, herrlich. Wieso ist denn die Zündung jetzt hier ausgegangen? Oh oh. Hier tut sich gar nichts. Ah, habe ich da wieder Bock drauf, ne? Tino, ich habe mein Steuergerät selber geflasht. Das Auto ist nicht mehr. Es fährt nicht mehr. Also aktuell haben wir 40% drauf, also es sieht aktuell gut aus. Also mal schauen. Es kann natürlich auch sein, dass gerade jetzt diese Schutzfunktion, was mein Juke zum Beispiel nicht hat, dass nach einer bestimmten Zeit die Zündung automatisch ausgeht. Ich kenne es von einem Pulsar. Da war das immer ein Problem, dass sie nach 10 Minuten ausgegangen ist. Jetzt schauen wir mal, ob er die 100% durchziehen kann, mit einmal Zündung anlassen. Ich hoffe, weil sonst wird es ein Problem geben, hier die Software in einem Rutsch drauf zu kriegen aufs Steuergerät. So, mal schauen, ob die Meldung jetzt, das müsste eigentlich geklappt haben, ist 100% durchgelaufen. Sieht gut aus. Jetzt kommt der große Augenblick. Startet das Auto. Ene, mene, mo. Ui, es läuft. Bisschen besser. Wieder besser. Gibt's doch nicht. Alter Scheiße! Mann! Toll, jetzt haben wir die 11 geknackt. So ein Kack, echt, ey. So, die Beta ist erfolgreich installiert. Auto läuft. Wie ihr gesehen habt. Läuft auch nicht schlecht. Also wir sind jetzt 1,3 Sekunden schneller. Nur mit Software. Fahrzeug ist sonst hardwaretechnisch komplett serienmäßig. Und das finde ich schon gut. An der Beta-Software muss noch ein bisschen was geschraubt werden, habe ich festgestellt. Da muss Ecotec noch ein bisschen was machen. Ganz Kleinigkeiten. Drosselklappe geht obenrum ein bisschen zu, warum auch immer. Das müssen die sich von Ecotec nochmal anschauen. Das ist kein Problem vom File, von der Programmierung selber, sondern wahrscheinlich von der Mapping-Geschichte. Da können die sich drum kümmern. Ich gebe denen jetzt erstmal alles weiter. Wie gesagt, das ist so ein bisschen Entwicklungsarbeit, was wir hier auch machen. Und der Thomas, dem das Auto gehört, der wird sich bestimmt freuen erstmal über die aktuelle Leistung. Wir haben ungefähr kalkuliertes Drehmoment von 330 Newtonmeter, was dann in Summe 50 Newtonmeter mehr wären. Das ist ja schon eine Ansage. Und ich denke mal, dann wird es nochmal ein Update geben für den Thomas, damit wir halt auf Maximalleistung kommen, damit der Haltedruck oben raus auch ein bisschen höher wird. Ja, wir sind mit dem Fahrzeug jetzt fertig und steigen dann direkt mal in den schwarzen. Bis gleich. Der zweite Juke heute, der schwarze, in dem wir jetzt drin sitzen, hat folgende Konfiguration. Das GFP Schubumluftventil haben wir gerade noch eingebaut. Er hat unsere Engine Downpipe und, wenn ich das richtig gesehen habe, eine NAP rechts-links Auspuffanlage ab Katalysator. Sind von uns noch Brockfelgen drauf gekommen. Ist noch ein Tyne Street Advance Fahrwerk drin, aber das ist ja leistungstechnisch nicht wichtig. Ja, Software habe ich schon drauf gespielt und wir gucken gleich mal, was wir 50 auf 150 machen. Ja,
ansonsten fällt mir noch was ein zu dem Auto. Es ist sehr schwammig und es hat lustige Musik an Bord. Das zeige ich euch gleich mal. Ja, entweder war der Robert zu lange auf Mallorca oder er konnte sich schlecht von seiner Urlaubsmusik trennen. Das ist klassische Ballermann-Mucke, würde ich sagen. Gar nicht meins, aber ich weiß nicht, wer sich solche Texte ausdenkt. Unglaublich. Pornodarsteller? Wie ihr gesehen habt, habe ich mich leicht aufgeregt, dass wir die Bestzeit von dem weißen Nismo leider nicht auf einem schönen Video hatten, sondern leider nur auf dem iPhone. Aber gut, passiert. Shit happens, sagt man auch. Ich fand's gut. Zündung lief sauber durch, was ich beim schwarzen Nismo leider nicht sagen konnte. Der lief quasi an der Kotzgrenze, was Zündung angeht. Im Nachgang habe ich dann auch erfahren, warum. Und zwar wurde das Fahrzeug mit Super betankt. Also 95 Oktan. Daraufhin habe ich den Kunden gefragt, du sag mal, im Tankdeckel steht doch ausdrücklich 98 drin. Ja, aber mein Händler hat gesagt, 95 geht. Ich sage, ja, er springt an und bringt dich von A nach B. Allerdings nicht mehr mit der Leistung, die auf dem Papier steht. Jungs, bitte, mindestens 98 Oktan in die Juke Turbos rein. Also 1.6er Dicté, egal ob 190, 200, 218, 214 PS, völlig Wurst, mindestens 98 Oktan. Und wenn ihr auch noch mehr Leistung haben wollt und hierher kommt, mindestens 98 Oktan. Im Idealfall 102. Ihr habt es gesehen bei dem anderen. Wir sind unter die 11 Sekunden gekommen. Ansonsten permanent eine niedrige 11er Zeit gefahren und mit Luft nach oben. Wie gesagt, da ist eine Beta drauf aktuell. Da geht noch was. Und von daher bitte mindestens 98 Oktan, wenn ihr hierher kommt, mehr Leistung haben wollt. Ja, das ist so mein Schlusswort dazu. Ansonsten war es ein erfolgreicher Tag. Beide sind sehr zufrieden. Wie gesagt, bei dem Schwarzen habe ich in einer vollen Beschleunigung schon eine leichte Zündkorrektur gemerkt. Zwar nur von 1 bis 2 Grad, aber die Fahrzeuge reagieren sensibel auf den Sprit. Und deswegen mindestens 98 Oktan. Ja, damit möchte ich verbleiben. Mein Schlusswort, mindestens 98 Oktan. Und somit bis zum nächsten Video. Euer Tino.